Hallo liebe Freunde des PB Hub, ich bin's wieder, euer Sascha Röder oder besser bekannt als ICPMS. Und wir haben uns lang nicht mehr gesehen. Ja, das mit den Videos bei mir ist alles ziemlich abgeebbt, um nicht zu sagen verendet. Ihr habt lang nichts mehr von mir gehört und mir hat es auch eigentlich ganz gut getan, ein bisschen Abstand davon zu haben, weil das ist schon alles ganz schön in Arbeit ausgeartet und ich sag mal, es kommt wenig zurück. Ähm, Jetzt nicht unbedingt Geld, aber insgesamt so Feedback und wie viele Leute gucken sich die Videos an, wie viel Arbeit ist das. Irgendwann habe ich halt für mich gesagt, das passt für mich nicht mehr. Das macht zu viel Arbeit neben Kind und Familie und Haus und Umzug und allem. Deshalb hat man nichts mehr von mir gehört und gesehen. Ähm, ja, und jetzt ist hier die große Pandemie. Die ganze Welt ist im Dornröschenschlaf. Niemand kann mehr nach seinem Hobby nachgehen. Ihr könnt kein Paintball mehr spielen. Ich kann nicht Sportschießen gehen zum Beispiel. Das mache ich ganz gerne jetzt im Moment. Und ja, und jetzt, wo nichts geht, habe ich mir gedacht, warum nicht mal wieder ein Video machen? Ne? Muss man nicht so raus. Ja. Und im PB Hub hat jemand ein Problem gehabt mit einem Markierer, den ich super interessant fand für so ein Video. Und deshalb habe ich ihm angeboten, mich um den Markierer zu kümmern. Und da ist er. So. Und das ist er. Das ist eine System X NME von 2004. Die wurde zugelassen von Frontline Paintball. Und das ist quasi der Nachfolger der Nemesis. Die wenigsten von euch werden das Ding kennen. Die Nemesis war ein Klon der Boblong Intimidator. Auch noch ein super hässlicher Klon der Ground Zero Intimidator. Und ja, kam aus Fernost. Und Fernost war damals noch nicht das Normale. Und ja, irgendwie kamen die System X Sachen, die kamen nicht so super an. Hat sich nicht so durchgesetzt. Die haben zwar auch Teams gesponsert in den amerikanischen Ligen und so, aber irgendwie so gezündet, dass es so einen Hype darum gab, war weniger. Dem Ding wurde nachgesagt, dass es ultra hässlich ist. Das trifft ja zu auf die alte System X Nemesis, die eben der Ground Zero Timmy-Klon war. Aber dann gab es eben 2004, als dann Bob Long die Alias Timmy gebracht hat, gab es dann eben die NME, den Nachfolger. Und ich muss sagen, das Ding hier ist schon eine ganze Ecke hübscher, als so manche Alias Timmy das ist. Und jetzt wollen wir uns mal im Detail angucken, was hier dran anders ist als an der Timmy und was es für Gemeinsamkeiten gibt. Der Besitzer bekommt sie gerade nicht hin. Er hat nur ein altes Parts-Kit und eben nach 16 Jahren funktionieren dann halt auch die eine oder andere Dichtung nicht mehr, auch wenn sie nur aus dem Parts-Kit kommt. So, hören wir mal rein, was das Ding sagt. Ich hatte noch keine Luft drauf, ihr seid hier quasi live dabei. Ich bin auch hier jetzt quasi mit Live-Publikum. Früher immer alles alleine gemacht, jetzt hier mit Publikum. Achtung. Also wie man hört, sie zischt. Batterie gerade keine drin. Jupp. Eigentlich keine große Sache, so vom Hören. Also es zischt aus den Bolzen, es zischt aus dem Breech. Im Grunde müssten das die RAM-Ohrringe sein. Im blödesten Fall, was auch kein schlimmer Fall ist, die Poppet-Ohrringe. Also gut, da liegt sie jetzt vor uns, die NME. Und wenn wir sie mal so anschauen, ja, ist es relativ offensichtlich, dass da mehr ja, Kopie als Innovation dahinter steckt. Also das ist halt alles sehr, sehr ähnlich der Intimidator. So vom ganzen Aufbau her. Viele Teile sind auch austauschbar, die RAM und so Sachen, das passt alles 1:1. Also das sind keine Zufälle. Da wurde halt kopiert damals. Wird es ja heute auch. Ne? Also jeder, der was auf sich hält, der kopiert momentan den Gamma Core von Planet Eclipse. Und da sagt ja auch keiner mehr was. Was auffällt, was anders ist als bei den Timmys, ist hier der LPR unter dem Lauf. Der ist bei der Intimidator
gibt es hier keinen externen Schlauch. Also hier kommt quasi der Druck vom High-Pressure-Regulator an, wird hier runter geregelt und hier über dieses Barb, über den Schlauch, geht das rein zum Soli. Und das geht alles intern bei der Timi, bis man den Frame aufmacht. Dann ist alles voll mit Schläuchen. Ein paar Sachen sind besser dran als bei der Timi. Zum Beispiel gab es ein On-Off serienmäßig. Das gab es bei der Intimidator nicht. Das musste man sich extra kaufen. Hier, ich weiß nicht, ob man es sieht, hier, diese Schraube hier hinten in der Bolt Cap, das nennt sich Adjustable Bolt Cap. Damit konnte man die Position von der RAM, vom Bolzen, wie weit der Bolzen ins Breech schaut, konnte man damit einstellen. Also jetzt zum Beispiel ist er ein bisschen weiter hinten und das konnte man dann auch so einstellen, dass der Bolzen zum Beispiel hier so einen Millimeter oder so reingeragt hat. War bei der Timi nötig, bei der Boblong Timi, wegen Fertigungsproblemen und sowas, konnte man da ein bisschen was rausholen. Der Intimidator wurden immer viele Fertigungsprobleme nachgesagt. Ja, alles Böse kommt da aus Mexiko. So schlimm war es in Wirklichkeit gar nicht. Aber ja, auf jeden Fall bei der Timi war es ein Tuning-Teil, hier ist es ab Werk verbaut. Die NME hat hier einen ähnlichen Clamshell-Frame, wie den auch die Intimidator hat. Die vordere Schraube hier hält auch zum Beispiel den ganzen Triggerguard. Der ist nur hier vorne fest. Hier hinten ist quasi nichts, was ihn hält. Gut, was sehen wir, wenn wir hier jetzt reingucken? Wir sehen hier ein Board. Das Board, wenn ich mich nicht täusche, ist von Wicked Air Sports, also quasi ein WAS-Board. Das war früher mal ein Tuning-Board-Hersteller, ein ziemlich guter. Das waren so die ersten, die Boards hatten mit Augen. Ne? Die Markierer früher, die waren blind, die hatten keine Lichtschranke, sondern ja, die hatten erstmal nichts. Ne? Da konnte es halt Probleme geben, dass Bälle zerhackt worden sind und so. Und dann hier Wicked Air Sports, die waren die ersten, die sogenannte Augen verbaut haben. Das, was heute der Standard ist. Wir haben hier, ein Humphrey Solenoid. Das ist genau das gleiche, was auch in der Intimidator verbaut wird. Die Verschlauchung ist genauso abenteuerlich. Ne? Also wir haben hier quasi einen Schlauch, der hier hinten an die RAM geht. Wenn das Soli schaltet, dann bewegt sich der Bolzen nach vorne. Wenn die Dwell abgelaufen ist, dann schaltet das Soli hier hin. Der Bolzen geht wieder nach hinten, so wie er in der Standard-Ruheposition ist. Hier sehen wir den Schlauch, der vom LPR kommt. Der geht hier in den Frontblock und hier aus dem Frontblock geht er eben wieder durch, hier auf das mittlere Barb. Die Barbs, wie ich sehe, die sind alles Edelstahl-Barbs. Das war Zubehör bei der Timi auf jeden Fall. Das nannte sich High-Flow-Barbs. Die Intimidator, die hat so räudige Messing-Barbs, die auch gern mal abgebrochen sind. Das hier sieht schon relativ brauchbar aus. Gut, dann zerlegen wir mal weiter. So, hier sind die Eye-Cover und der Zahn der Zeit, der nagt. Also hier, das war mal ein O-Ring und das ist halt ein Material, das sind halt Viton-Ohrringe. Die klaren können auch Urethan, könnte das sein. Und die lösen sich halt mit der Zeit, mit den Jahren einfach auf. Und das könnte eben auch der Grund sein, warum der Markierer jetzt zischt, weil da eben ein ganzer Haufen von diesen Ohrringen das Zeitliche gesegnet hat. Der Ohrring hier war um das Auge hier drumherum. Das kann sein, dass es das gebraucht hat als eine Art Abstandshalter. Das ist echt eklig, die sind total verflüssigt. Das ist auch so ein Grund, warum jede DM vor der DM10, die den bunten Ohrringe hatte, spätestens nach 5 Jahren tot war, weil halt diese Ohrringe, guckt euch das an, weil die sich halt verflüssigt haben. Das sind halt diese 008er Ohrringe in der DM. Küchentuch wäre toll. Jo, was sehen wir noch? Wir sehen hier den Trigger, wackelt ein bisschen und gucken. War nur nicht richtig festgeschraubt.
Nicht so ganz ausgeklügelt, das System. Wenn ich die Schraube festschraube, dann bewegt sich der Trigger nicht mehr. Der Trigger ist aber kugelgelagert. Das ist auch in der Intimidator kein Standard gewesen. Also die ganzen Standard-Trigger waren eigentlich immer ohne Kugellager. Die Tuning-Trigger, die hatten dann Kugellager. Aber ja, sollte nicht ganz festgehen, wenn man die Schraube anzieht. Gucken wir mal auf der anderen Seite, ob da eben auch das Auge mit O-Ring dekompostiert ist. Jo, selbes Problem. Eben auch hier der O-Ring hat sich in Wohlgefallen aufgelöst. Das ist jetzt nur eine Art Abstandshalter für die Augen. Hat jetzt hier keine dichtende Funktion oder sowas, aber sagt schon vieles aus. Was ich auch sehe... Ah nein, hier ist er. Okay, hier liegt der Ball Detent. Das sind auch Intimidator Ball Detents, also kompatibel. Die MacDev-Markierer, die benutzen die alle wieder. Genau, die sind gerade die aktuell auch diese Art Ball Detents benutzen. Also würdet ihr sogar heute noch passende Ball Detents bekommen. Ansonsten kann man so über die Verarbeitungsqualität nichts sagen. Das Ding ist schon nett schlecht gemacht. Auch das Eloxat sieht schön aus. Was halt immer war, auf den Werbefotos sahen halt die Eloxate immer ziemlich schlecht aus. Es gibt halt keine Gloss NME, die sind alle matt. Und auf matt wirkt so ein Eloxat nicht so ganz so edel, ne? Je nachdem, wie grob man Sand strahlt. Und sah auf jeden Fall auf den Pressebildern immer schlechter aus als in Natur. Also in Natur kann man nicht meckern. Sieht das eigentlich alles ganz brauchbar aus. Das hier ist jetzt die RAM Cap. Hier seht ihr eben die Schraube, die man hier verstellen kann. Das ist diese Adjustable RAM Cap. Dann holen wir uns mal die RAM raus. Das hier ist der Bolzen. Der ist ein Stück kürzer, der ist nicht kompatibel mit Timi Bolzen. Die RAM hier, die ist auch kompatibel mit allen Timi-Rams. Was an der jetzt besonders ist, dass die hier hinten einen Bumper drin hat. Das haben die Timi-Rams in der Regel nicht. Die Timis haben den Bumper hier hinten an der RAM-Cap. Das heißt, hier, das ist ja nur eine Stahlschraube und wenn dann die RAM nach hinten fährt, dass hier halt nicht Stahl auf Stahl geht, hat die halt den Bumper hier. Die Timis haben den Bumper hier. Im Grunde aber kompatibel zueinander. Und jetzt ein Grund, warum das Ding zischt, das sehe ich hier auch sofort, ist eben dieser O-Ring. Ich glaube, den hat der Besitzer schon getauscht gehabt. Irgendwie sieht das nicht wie ein O-Ring aus. Das sieht ziemlich quadratisch aus. Und könnte das Problem sein. So, dann machen wir den O-Ring mal runter. Oder das, was es auch mal war. So. Jo, das ist kein O-Ring. Das ist sehr wahrscheinlich eine Dichtscheibe aus einem der Regulatoren. Und die könnte sogar noch in Ordnung sein. Aber wenn ihr sowas in einem Part-Kit habt, so einen klaren, hellen Ring, also O-Ring oder Dichtscheibe, die sind halt nach 15 Jahren sind die auch kaputt, wenn die in eurem Parts-Kit sind. Das Zeug wird nicht besser im Alter. Also die schwarzen O-Ringe, die Buna-O-Ringe, die halten relativ lange. Hier habe ich jetzt einen O-Ring, der passen müsste. Das ist ein 00670. Die bekommt ihr bei IR Dichtungstechnik. Also, dass es diesen Laden gibt, ist das Glück aller Paintballer. Weil sonst bekommt ihr eigentlich keine Ohrringe in kleinen Mengen zu vernünftigen Preisen. So ein Ohrring kostet 4 Cent. Wenn ihr bei einem Paintball-Händler einkauft, dann kostet ihr euch sicher 50 Cent, was jetzt auch kein Beinbruch ist, aber sich dann ein ordentliches Ohrring-Kit zusammenzustellen, geht halt dann schon ins Geld. So, dann machen wir den drauf. Und das könnte passen. So, hier habe ich schon was Passendes für die Augen gefunden. Das sind 00870. Der passt gut hier an die Stelle, wo dieser geschmolzene Ohrring drauf ist. Nehmen wir sie mal noch ein bisschen weiter auseinander.
Ist ein bisschen blöd, weil die hier mit Stahlflex-Schlauch ausgeliefert worden ist. Kann man nicht so gut lösen. Also hier sehen wir jetzt auch die Seriennummer. Das ist jetzt die 904. Und man sieht hier, dass das Rammergehäuse, das wo die RAM hier drin läuft, dass es ein separates Teil ist. Dass es nicht ein Teil vom Body ist, sondern im Body drin steckt. Möchte man das rausnehmen, was man eigentlich nie muss, und das Ding ist so sauber, das sieht aus, als wäre das nie gespielt worden, muss man auch nie rausnehmen. Hier vorne sind 3 Ohrringe drauf, muss man eigentlich nie ran. Wenn man das doch tun möchte, dann muss man diese Barbs abmachen. Bei der Timi mit den Messing-Barbs konnte man ziemlich sicher sein, dass von den Barbs einem mindestens eins abbricht, wenn man die versucht rauszuschrauben. Gerade hier hinten, das ist so blöd zentriert, dass man gar nicht mit einem Werkzeug richtig rankommt. Also ja, es gibt hier nichts zu sehen. Ich würde es drin lassen. Ihr müsstet diese Schraube hier lösen, dann könntet ihr das Ding rausziehen, wenn ihr vorher eben die Barbs rausmacht. Ich würde gerne den Frontblock abmachen, weil das ist was wir gerne mal warten müssten. Dafür müssen wir die Schraube hier, die müssen wir lösen. Ich muss mal gucken, das sieht eigentlich so aus, als könnte man die lösen, ohne das Barb hier vorne im Frontblock wegzumachen. Das geht nämlich bei der Intimidator nicht, da muss dieses Barb weg, wenn man hier ran möchte. Vielleicht geht es hier auch so. Da haben wir die Schraube. Madenschraube. Jetzt geht nämlich der Frontblock ab. Die Poppet-Feder kommt einem entgegen. Hier ist das Poppet. Und was noch fehlt, ist das Poppet-Seal. Hier muss man ein bisschen vorsichtig sein. Ich möchte es euch nur zeigen. Das hier ist das Poppet-Seal. Das kann eben auch kaputt gehen mit den Jahren. Das ist hier jetzt auch nur eine Gummischeibe, das könnte noch relativ lange halten, das sieht auch noch ganz gut aus. Und das hier ist auch das Design, wie es bei der Intimidator war, aber ich sag mal nur bis 2002. Mit der Alias Timi gab es ein neues Poppet, wo es dann quasi nicht mehr diese Dichtscheibe gab, sondern dann war das Poppet zweiteilig. Ihr hattet hier diesen Stahlpin und hier habt ihr den Kunststoffkörper, der eben gedichtet hat. Heißt, hier haben sie nichts abgeguckt, das haben sie quasi von der Nemesis behalten. Das ist halt 2002er Technik aus der Timi. Aber in Details sieht es hier schon besser aus als in der Timi. Ne? Also die Nemesis, oh shit, guckt euch das an. Das konnte aber den Timis auch mal passieren, dass man, wenn man nicht aufgepasst hat, dass man diese Kabel gequetscht hat. Ja. Worauf ich hinaus wollte. Warum musste dieser Frontblock ab? Nach all den Jahren. Dieser O-Ring hier auf dem Poppet. Das müsste auch ein 6er sein. Oder könnte auch ein 4er sein. Ich müsste ihn gleich mal abmachen. Wir können ihn mal präventiv tauschen. Der muss eben auch geschmiert werden. Das ist halt so ein Ding, was die Wartung bei den Timis relativ schwierig gemacht hat. Das ging noch bis zur G6R so, dass man regelmäßiger an diesen O-Ring hier ran musste. Das hatte die Ego zum Beispiel gar nicht. Die war in dem Sinne war die wartungsfreundlicher. Jupp, das ist ein 4er O-Ring, wie ich mir schon fast gedacht habe. Hier habe ich einen frischen. Wenn wir das jetzt fetten und wieder zusammenbauen, sollte sie auch schon wieder in Ordnung sein. Dann können wir noch mal kurz einen Blick auf die Regulatoren werfen. Für Timis und Klone und sowieso für jeden Markierer eigentlich auch eine gute Sache ist DOW 55. DOW 55 ist extra ein O-Ring Fett. DOW 33, was auch in vielen Markierern verwendet wird, ist ja kein O-Ring Fett, sondern eigentlich ein Fett für Lager oder Verbindungen, wo ja, Metall auf Metall, Kunststoff auf Metall sich bewegt, aber eigentlich nicht explizit für Ohrringe gedacht ist. Witzig auch, früher hat man immer gedacht oder gesagt, oh, DOW 55, das braucht ihr nur den Schrott Timis, weil das lässt die Ohrringe aufquellen. Und wenn ihr das in einen normalen Markierer macht, dann quellen die Ohrringe so auf, dass der Markierer nicht mehr läuft. Also das sind auch so Horrorgeschichten, Ammenmärchen. DOW 55 funktioniert in jedem Markierer, der auch mit DOW 33 funktioniert.
So, diese Gummischeibe wieder rein, die Feder rein. So, jetzt wenn der Frame wieder drankommt, müssen wir gucken, dass wir das Augenkabel hier nicht total kaputt machen. Das muss halt hier in dieser Kerbe muss es durchkommen. So, guck mal, wie ihr seht. Ja, seht ihr was? Eben die Augen funktionieren noch, trotz dem Knick. So, alles wieder soweit zusammen. Fehlt noch die RAM. Die kriegt auch noch ein bisschen Fett weg. Sie war übrigens furztrocken, als ich sie ausgebaut habe. RAM rein. Boltcap. So. Der Boltpin ist mir aufgefallen, boah, geht ultra schwer zu bewegen. Hier hinten drin ist eigentlich nur eine Feder und so ein Bolzen, der dann hier in diese Kerbe hier reindrückt. Und da hilft es einfach. Wir können es ja mal auseinandernehmen, putzen, ausnahmsweise putzen wir mal. So, hier haben wir eine Schraube, eine Feder und eine Kugel. Das läuft hier drin. Eben die Kugel sitzt hier drin, dann poppt sie hoch, läuft hier lang und sitzt da drin. Hier ist der Bolzen oben, der Boltpin oben, hier ist der Boltpin unten. Ist ein bisschen Rost auf der Kugel und ein bisschen Rost auf dem Boltpin. Das putzen wir mal weg. Jetzt ist wichtig, das ist unten, hier geht die Luft rein, die dann hier vorne rauskommt, den Ball beschleunigt. Das heißt, das muss so rum hier rein. Dann die Kugel, die Feder, Schräubchen. Immer noch knackig, aber schon besser. Okay, da könnte man wieder Luft drauf geben und gucken, ob sie dicht ist. Ach du Scheiße. Oh, sowas habe ich ja noch nicht gesehen.